Ich spiele jetzt ein aggressives Heimatlied aus meiner niederbayerischen Heimat Niederbayern. Freiheit für Niederbayern. So heißt das Lied net. Das Lied heißt „I hob di schon dersehn“. Oder zu Deutsch: „Ich hab dich bereits ausfindig gemacht“. Das Lied hat der Paul McCartney komponiert. Das ist ein gebürtiger Niederbayer. Das wissen die meisten nicht. Oder sagen wir mal so, die wenigsten wissen's und die meisten wissen's nicht, dass der Paul McCartney aus Niederbayern ist, aus meiner Heimat. Berbere in Kongo, ja. Ich mein, der Cartney Pauli, der ist schon später dann einmal hinübergegangen nach England. Ja, der hat da auch so Musik gemacht, in der Kapelle mitgespielt. Und das Lied ist auch drüben in England einmal sehr bekannt worden. Allerdings mit einem englischen Text, weil die hätten ja auf Niederbayerisch nichts verstanden. Aber ich sing's jetzt so, also die Originalfassung, so wie es uns der Pauli damals geschrieben hat. Ja, wir haben Pauli zu ihm gesagt, ne? Für uns war das der Cartney Pauli. Und das Lied ist also sehr aggressiv, das handelt von einem Jäger und von einem Wilderer. Und die sind ja meistens nicht sehr gut aufeinander zu sprechen. Was komisch ist, weil sie haben einen gemeinsamen Feind, das Reh. Ja. Aber wahrscheinlich liegt's daran, dass also der Wilderer ist nachts immer unterwegs, illegal, schmiert sich das Gesicht schwarz, so dass man von der Nacht nicht wegkennt. Und der Jäger ist also tagsüber unterwegs, nachts auch, also auch illegal, bei der Freundin vom Wilderer. Also der Jäger ist nachts aber bei der Freundin vom Wilderer, ist also auch illegal tätig. Bloß der schmiert sich das Gesicht nicht schwarz, so, weil dann macht er die ganze Bettwäsch dreckig, ne? Und wie der Wilderer das erfahren hat, das haben sie ihm natürlich zugetragen, gell, da hat er erfahren, dass der Jäger nachts aber bei seiner Freundin ist. Und da war er ganz aggressiv, hat ihm alles mögliche Böse gewünscht, dass er einen Durchfall hat und kein Papier und lauter so Sachen. Ich muss gleich dazu sagen, im Lied kommt das nicht vor, gell? Also, aber ich bin sicher, dass er ihm das auch gewünscht hat, gell? Im Lied kommt vor, dass er sich eine Kugel gegossen hat. Die haben sich ja früher die Kugeln noch selber gegossen, also aus Blei. Und dann haben sie es mit in die Kirch genommen und haben sie in den Weichbrunnen, also in den Weihwasserkessel eingetaucht und waren dann ganz fest überzeugt, dass man nimmer vorbeitreffen kann. Das ist ein reiner Aberglaube. Ich hab das einmal ausprobiert mit einem Fotoapparat, das haut überhaupt nicht hin. Aber die haben also fest dran geglaubt und so eine Kugel hat also der Wilderer dem Jäger gegossen, hat sie in die Kirch genommen, in den Weichbrunnen eingetaucht und die hat er ihm dann gewidmet. Also ganz ein aggressives Lied. Es geht am Schluss nicht gut aus. Paul McCartney. Hob di schon dersehn, bist im Kammerl glegn bei der Meinigen und hast di gfreit. Werd die Zeit schon kemma, wo mer Zwiesprach nemma, wo die Knie so schnackeln, dass di reit. Werd die Zeit schon kemma, wo mer Zwiesprach nemma, wo die Knie so schnackeln, dass di reit. Geh nur deine Wegerl, geh nur deine Stegerl, aus die Augen, Jager, kimmst mer net. Heit werd's Kügerl gossen, morgen werd's Jagerl gschossen, steigt der andere nei zu dir ins Bett. Heit werd's Kügerl gossen, morgen werd's Jagerl gschossen, steigt der andere nei zu dir ins Bett. Mach Feierei und Leit, ess die Abigkeit, wann's zu früh is, Leit, na gehst nei. Ich wer mei Kügerl nemmer und wer aa hikemmer, tauch's in Weichbrunn ei und des gheert dei. Ich wer mei Kügerl nemmer und wer aa hikemmer, tauch's in Weichbrunn ei und des gheert dei. Und wann's 11 leiten, siehst mich von der Weiten, Jager, fürchst di net alloa im Wald. Jager, hast dein Stutzen, Jager, möchst mich putzen, Jager, weißt das wohl, wie e Stutzerl knallt. Jager, hast dein Stutzen, Jager, möchst mich putzen, Jager, weißt das wohl, wie e Stutzerl knallt. Werd's di umreißen, werd's di zammerschmeißen, pfiat di Gott, ade, du schöne Welt. Ich wer mer nix draus machen, wer auf deiner lachen, weil am Kammerfensterl oner fehlt. Ich wer mer nix draus machen, wer auf deiner lachen, weil am Kammerfensterl oner fehlt. So hat's uns der Cartney Pauli geschrieben. Dankeschön. Jetzt aber bitte nix von Wastl Wanderl erzählen. Der weiß nämlich nicht, dass das Lied vom Cartney Pauli ist. Aber ich hab es auch nicht gewusst. Aber der müsst's eigentlich schon wissen, wenn er schon die bayerische Volksmusik erfunden hat.